Als du dich näherst, beugt sich eine Waldelfin über einen Altar von Gaun. Ihre Robe zeichnet sich als Hohepriesterin aus. Sie streckt sich und lässt ihren Rücken laut knacken. Kurz darauf macht sich ein zufriedenes Grinsen auf ihrem Gesicht breit. Jody, I do hope you are not getting into trouble now. Xoti, ich hoffe, du tust nichts, was dich in Schwierigkeiten bringen könnte. Who, me? No, I wouldn't dream of it. Wer ich? Nein, das fiel mir im Traum nicht ein. Edda nickt und zwinkert, Alof seufzt durch die Nase. Sie lächelt bei Anblick eines Fremden. Du bist die Hohepriesterin dieses Tempels. Stinken Schweine nach Scheiße? Sie schenkt ihr ein breites Grinsen und ihre Augen funkeln amüsiert. Ich vermute mal, du bist nicht zum Beten hier. Was kann ich für dich tun? Euch müssten in diesem Tage ziemlich viele Leute zulaufen. Ja, wegen Geotas. Oh, yes. People are afraid. Angry. Change can be frightening. But what did any of us come here for? If not a new beginning. Oh ja, die Leute sind besorgt und wütend. Veränderung kann Angst machen. Aber wozu sind wir überhaupt hierher gekommen, wenn nicht, um einen neuen Anfang zu finden? Wird es hier nicht manchmal etwas feucht? No more than anywhere else. No sense fighting it. The water sustains our faith, surely as it does these trees. Nicht mehr als anderswo. Es hat keinen Zweck dagegen anzukämpfen. Sie zwinkert. Das Wasser nährt bestimmt unseren Glauben, so wie diese Bäume hier. Ihr seid Anhänger von Gaun. Was ist mit den anderen Erscheinungsformen von Eotas? Gaun's the only one that matters. Gaun ist die einzige, der wichtig ist. Zodi macht ein spöttisches Gesicht. Alof seufzt durch die Nase. Wieder mehr Ablehnung zwischen Xoti und Alof. Zevin schließt ihre Augen und atmet scharf aus. Dann öffnet sie die Augen wieder und blickt dich mit einem geduldigen Lächeln an. The shining gods got many faces, but they're all his to wear. Divine King Widwin, he saw the dawn stars, telling him of things to come. But it's gone with Sickle and Lantern that's come to the Deadfire. Der strahlende Gott hat viele Gesichter, aber es liegt an ihm allein, sie zu tragen. Der göttliche König Weidmann sah die Dämmerungssterne, die von künftigen Ereignissen berichteten. Aber es ist Gaun mit Sichel und Laterne, der zum Todesfeuer gekommen ist. Our gods returned, and he's gonna bring balance to the world. He's gonna right all the wrongs we have suffered. Gaun will bring a new beginning for all of us when that hour comes. Unser Gott ist zurückgekehrt und er wird die Welt ins Gleichgewicht bringen. Er wird alles wieder gut machen, was wir erlitten haben. Gaun wird ein Neuanfang für uns alle bringen, sobald die Stunde gekommen ist. Dann lebt mal wohl. Können meine Leute eigentlich negative Reputation zueinander haben? Ja, können sie. Alof von Xoti, Tempel von Gaun, ja. Hört mir das jetzt eigentlich hier größtenteils richtig angezeigt. Nix. Perikis Aussichtspunkt. Ja, wenn du eine Herausforderung suchst. Bei Alof durch... was? Antibleierner Schlüssel, das ist immer gut. Und Xoti natürlich durch Projekt Eotasiana im Tempel von Gaun. Hat sie nur bis jetzt mit Seraphin. Ja. Seraphin hat sich mit jetzt noch. Ah, doch, mit Edda einmal im dunklen Schrank. Deswegen mag er Edda nicht so wirklich. Und durch die Sache an Perikis Aussichtspunkt hat sich das wieder ausgeglichen. Aha. Gut, okay, dann lassen wir Xoti mal an der Statue beten. Xoti reift sie verlegen den Nacken und blickt zur Seite. Nothing like a homecoming to make a girl remember her roots, even if they are dried up and half dead. Oh. Von Edda bekommt ein unzufriedenes Knurren. Weil sie anti-eotasianisch gerade ist.
Es gibt nichts Besseres, als nach Hause zu kommen, damit ein Mädchen sich an seine Wurzeln erinnert, auch wenn sie vertrocknet und halbtot sind. Sie seufzt und wischt ein wenig Schlamm von den Stiefeln, bevor sie aufsteht und dich mit großen dunklen Augen ansieht. Sometimes I wonder if my brethren don't think I got black ichor running in my veins. Jo. Manchmal frage ich mich, ob meine Brüder vielleicht glauben, dass schwarzes Sekret durch meine Adern fließt. Sie kennen einfach deinen Wert nicht. Why are you so fine to me, Watcher? Warum bist du so nett zu mir, Wächter? Sie schüttelt ihren Kopf nachdenklich. Makes me think untoward things. Gives me notions I don't need to be getting. Lässt mich unangebrachte Gedanken haben, Vorstellungen, die ich nicht unbedingt brauchen kann. I can't risk straying when I got a duty to gone. Ich habe meine Verpflichtung gegenüber Gaul und kann es nicht riskieren, von meinem Weg abzuweichen. Da fallen seine Hände zum Dach und lächelt. Wir sind hierher gekommen, um deine Seele zu reinigen. Alright. Yeah, I'm ready. I've done this before, but never with such a full lantern. Also gut, ja, ich bin... You may want to stand back. The experience can be somewhat intense. Also gut, ja, ich bin bereit. Ich habe das schon mal gemacht, aber nie mit einer so vollen Laterne. Du wirst vielleicht zurücktreten wollen, das Erlebnis kann recht intensiv sein. Xote kniet sich vor die Statue des Gaul und stellt ihre Laterne zwischen ihre Knie. Sie beugt den Kopf und drückt beide Handflächen auf den Kupferkäfig. Ein tiefer Gesang trällert aus ihren Lippen, als er lauter wird, leuchtet ihre Laterne heller. So auch die Laterne, die die Statue des Gaul in seiner knochigen Hand trägt. Die beiden Lichter pochen mit dem Rhythmus des Gesangs und harmonisch miteinander, wie doppelte Herzschläge, die schneller und kräftiger schlagen, bis das Licht aus Gauls Laterne in einen Schauer von lederfarbenen Lichtstrahlen hervorspringt. Die Essenz taucht Zotis gebeugte Gestalt ein, sodass sie sich ruckartig aufrichtet und schreit. Don't know if I feel cleaner, but I feel something. Blessed for sure. Ich weiß nicht, ob ich mich sauberer fühle, aber ich fühle etwas auf jeden Fall gesegneter. Gesegnet. Zoti bietet ihr ein halbes Lächeln, als sie ihre Laterne wieder aufhebt. Ihre zitternden Finger kringeln um den schimmernden Metallkäfig. Let's just hope it lasts. Because my lantern feels as heavy as ever. Full to brimming with essence. Like dark water spilling over my mind. Hoffen wir, dass es anhält. Meine Laterne fühlt sich so schwer an wie nie. Bis zum Rand voll mit Essenz. Wie dunkles Wasser, das in meinem Verstand immer zu schwappen droht. Nehmen wir mal die drei. Bei den Dämmerungsstärken geht es um Güte und Licht. Warum beschäftigst du dich so sehr mit Tod und Dunkelheit? Why do you think the God of Rebirth held an aspect of death within him? You can't have life without dying. Warum hat der Gott der Wiedergeburt wohl einen Aspekt des Todes in sich? Man kann kein Leben ohne Sterben haben. There ain't no beginning without a prior ending. Ain't no day without night. No spring without fall. Es gibt keinen Anfang ohne ein voriges Ende. Es gibt keinen Tag ohne Nacht, keinen Frühling ohne Herbst. You can't grow crops if you never harvest for seeds. Man kann kein Getreide anbauen, wenn man die Samen erntet. Warum sammelst du denn die Seelen in den Laternen? I was born to reap souls and lead them to the light. Ich wurde geboren, um Seelen zu ernten und sie zum Licht zu führen. Das ist wieder positiv für Alof. Now with Aethys dead and these dire visions, I think I need to shield them from a hell gone dark. Nur da Aethys tot ist und mit diesen schlimmen Visionen, denke ich, dass ich sie vor dem dunkel gewordenen Hell schützen muss. Hell ist ein umgangssprachlicher Begriff, der in Edir, dem Dürrwald und Vizervas für das Jenseitige verwendet wird. Also für das tolle Reich, wo wir am Anfang des Spiels waren und mit Berat palabert haben. But the more I gather, the more my mind turns to tatters. Aber je mehr ich sammle, desto mehr zerfällt mein Geist. Was, wenn du keine Seelen mehr sammeln würdest? Du solltest so viele Seelen wie möglich sein, bevor es zu spät ist. Das Jenseits ist noch nicht dunkel geworden. Es ist hell mit erleuchtetem Adra. Not yet, no. But soon. Noch nicht, nein, aber bald. Unbewusst umklammert sie den Griff ihrer Sichel fester. Gaul has shown me the coming end. Gaul hat mir das kommende Ende gezeigt. Was, wenn du keine Seelen mehr sammeln würdest? That ain't gonna happen. Das wird nicht passieren. Sie beißt die Zähne zusammen und sieht dich ungläubig an. You'd ask me to turn my back on my God.
Du wirst mich dazu auffordern, meinem Gott den Rücken zuzukehren. Adolf nickt, dabei spielt ein Lächeln um seine Lippen. Erinnert mich nochmal an den Unterschied zwischen Gaun und Eotas. Aethys is dead, and Gaun is the death before life. Eotas ist tot und Gaun ist der Tod vor dem Leben. He's the ripeness before the fall. Er ist die Reife vor dem Herbst. Sie hebt ihre Sichel und dreht die Klinge, sodass sie das Licht ihrer Laterne einfängt, als wolle sie damit etwas demonstrieren. Aber wir wissen, dass Eotas nicht tot ist. Also gut. Langsam macht sich ein ungezwungenes Lächeln in ihrem Gesicht breiter. Lass uns gehen. I'll be right behind you. In Ordnung, ich bin direkt hinter dir. Ja, Reise nach der Reinigung mit Xoti. Für eine spirituelle Reinigung durch. Sprich mit Xoti über ihre prophetischen Albträume. Ich habe auf jeden Fall einen Nachtrag irgendwo gekriegt. Nicht hier. Hier auch nicht. Xoti kämpft mit immer größer werdender Last der vielen Seelen, die sie für ihren Gott geerntet hat. Eine spirituelle Reinigung vor der Statue im Tempel von Gaun könnte ihren umnebelten Geisteszustand aufklären. Ich habe Xoti dazu ermutigt, dem Licht in Gauns Laterne zu folgen, dem Frühling nach einem Herbst. Xoti ist sich nicht sicher, ob die Reinigung ihre Albträume lange abhalten können, aber nach dem Ritual scheint es ihr etwas besser zu gehen. Inzwischen möchte sie weiter Seelen einsammeln. Xotis apokalyptische Albträume und Visionen im Wachzustand sind sowohl häufiger als auch intensiver geworden. Ihr solltet mich bei der nächsten Hass mit ihr unterhalten, um ihren gegenwärtigen Zustand einzuschätzen. Watcher, I was wondering if I could run something by you. Wächter, ob ich vorher etwas kurz mit dir besprechen kann? Was liegt dir auf dem Herzen? More of a who than a what. Eher ein Wer als ein Was. You might say a certain Aethasian, who sometimes eschews the light, but's got a kind heart and a good head on his shoulders. Man könnte sagen, ein gewisser Eotasianer, der manchmal das Licht meidet, dabei ein gutes Herz hat und einen guten Kopf auf den Schultern. Damit kann nur Eddard gemeint sein. Ihre Wangen erröten leicht. Xoti ist in einem Wachtraum gefangen. Sie schwankt, zittert und schwitzt. Sie wimmert leise, ihre Halluzination beobachtet. Ihre Brust hebt und senkt sich schneller und tiefer, bis sie beinahe keucht. Ihre Augen sind geweitet und angsterfüllt. Sie unterdrückt einen Schrei. Doch dann scheint die Vision zu vergehen. Sie beruhigt sich und sieht dich verwirrt an. Ich reckon that's the first time I ever bore witness to my own demise. It was not pretty. Schätze, das ist das erste Mal, dass ich Zeuge meines eigenen Ablebens war. Es war nicht schön. Sie kam mit ihren Zähnen nervös an ihre Unterlippe. Never woke with such a driving need for reaping before. It's making my hands shake. Bin noch nie mit solch brennendem Verlangen zu ernten aufgewacht. Es bringt meine Hände zum Zittern. Hat die Reinigung funktioniert? Ertrage es. Wir benötigen alle Vorahnungen, die wir bekommen können, was auch immer deine Vision uns mitteilen mögen. Du verlierst dein Licht in die Dunkelheit, entzündest erneut, indem du den Lebenden hilfst. Vielleicht würde das Verlangen abnehmen, wenn du jemanden töten würdest, der uns nahe steht. Es war nur ein Traumschritt, der ist für den Ort. Und nehmen wir die drei. Sie atmet tief ein. You sound like my high priestess Samhain. She never shuts up about the living, when she ought to worry more about the dead. Du klingst wie meine Hohenpriesterin Samhain. Sie hört nie auf, über die Lebenden zu sprechen, wo sie doch sich mehr um die Toten kümmern sollte. Seems the more souls I gather, the better I see Gaun's will, and the less I get a wink of sleep. Je mehr Seelen ich sammle, desto besser erkenne ich anscheinend Gauns Willen und desto schlechter schlafe ich. Werden deine Albträume schlimmer? Night or day, sleep or waking. It's getting harder to tell what's real from what's just yet to come. Nacht oder Tag, schlafen oder wachen. Es wird immer schwerer zu unterscheiden, was real ist und was noch kommen wird. There is something I meant to do, though, once I gather enough souls. Es gibt ja noch etwas, das ich tun muss, sobald ich genug Seelen gesammelt habe. Adolf nickt, dabei spielt ein leichtes Lächeln um seine Lippen. Us Gaunites, we're supposed to shepherd lost souls, not just gather them. The harvesting's only the first part. Wir Gauniten, wir sollen verlorene Seelen behüten, sie nicht nur sammeln. Das Ernten ist nur der Anfang. If I were to dump the souls, it might make me dream less, like before. Or
Darn it, who knows? Wenn ich die Seelen abwerfen würde, würde ich vielleicht weniger träumen wie vorher. Oder verdammt, wer weiß es schon. Maybe it'd just make it all worse. Either way, I've gotta find my purpose. Vielleicht würde es auch alles nur noch schlimmer machen. Egal wie, ich muss meine Bestimmung finden. Sie wendet ihr Gesicht ab, ihre Oberlippe zittert. Langsam greifen ihre Finger nach dem Saum deines Hemdes. Sie hält mit ihren Fingerkuppen darüber und hält sich mit der leichtesten aller Berührung an dir fest. Alof summt zustimmend.